Adi hat mich komplett hops genommen. Digga, ich war so nervös. Eigentlich wollte ich mit meinen Zuschauern GeoGuessr spielen und mit ihnen gleichzeitig im Discord reden. Was ich aber nicht wusste, war, dass Adi nicht Valorant gespielt hat, sondern gegen mich GeoGuessr gespielt hat. Der Plan ist jetzt, bei Mario reinzugehen und gegen ihn Valorant zu spielen, ohne dass er es merkt. Problem ein ganzes bisschen. Wir sind in einem Raum. Jemand redet für mich, aber ich spiele. Und dieser jemand war Remo. Remo, weißt du, was läuft? Ja, du willst mit der anderen Identität bei Milo rein. Mach noch irgend so ein peinliches Bild von Milo als Profilbild. Ich dachte also die ganze Zeit, dass ich gegen einen Zuschauer spiele, während ich gegen Adi gespielt habe, der hier 5 Meter hinter mir gezockt hat. Und jetzt seht ihr die Perspektive von einem Milo, der keine Ahnung hat, dass er geprankt wird. Remo? Moin? Ich schicke dir jetzt kurz einen Link, ne? Und dann musst du auf den Link klicken. Ey, was ist das für ein Profilbild, Remo? Hey, Mann! Remo, warum bist du besser als ich in GeoGuessr? Ich bin einfach, schau deine GeoGuessr-Videos. Nicht. Darum, ja. Nee, ich bin so dumm. Adi kam sogar noch in den Stream, um mir und Remo viel Glück zu wünschen. Moin Remo, wie geht's? Ey, moin Adi. Okay, ich sag's, ich gebe mal Prognose ab. Milo gewinnt gegen dich, Remo, in GeoGuessr. Wir gehen rein. Ich hoffe, Remo wird mich nicht abziehen. Ich mute mich jetzt, wenn die Runde anfängt. Ich wünsche dir viel Pech. Danke. Küsse gehen raus. Also, let's go, baby. Okay. Das ist eine schwierige Runde jetzt schon direkt. Ich sehe schon hier. Ich glaube, ich gehe direkt rein. Ich gehe direkt rein. Ich gehe direkt rein. Aber ich gehe nicht hier. Ich gehe so. Bam, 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 bam. Komm, komm, komm. Gönne, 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 gönne. Bei Gott, Remo würde ich abziehen. Komm, komm, komm. Gönne, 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 gönne. Bei Gott, Remo würde ich abziehen. Ihr Chat, ihr habt falsch geraten. Remo würde mich natürlich nicht abziehen, weil ihr seht, erste Runde direkt viel besser als er. Kommt, komm, gönn, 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 gönn. Oh, Remo? Was war los? Bangladesch und Thailand haben ja ähnliche Okay. Nächste Runde, nächstes Glück. Okay. Okay, easy, okay. Don't go easy on me, baby. Lake Victoria. Okay. Okay, vielleicht geht Remo. Denkt ihr, Remo geht vielleicht direkt rein? Das könnte sein, ne? Ich glaube, ich weiß, wo wir sind, nämlich. Und ich gehe jetzt einfach rein. Ich gehe rein. Oh, hier. Let's go, baby! Let's go! Let's go, baby! Let's go! Remo wird das nie rausfinden. Remo wird das nie rausfinden. Ich werde ihn so hopsen. Ich werde ihn so hopsen, Digga. Ich habe sogar den See gefunden, Digga. So, Remo. Wir schauen jetzt einfach mal, was Remo guesst. Komm, Remo, gönn. Ja? Ey, das gibt's nicht. Digga! Was? Gleich, oh? Yo! You are welcome to Consumer. Ich glaube, ich weiß, wo wir sind. Sind wir wieder? Oder sind wir in einem anderen Land jetzt? Nee, wir müssen. Es muss, es muss, es muss, es muss, es muss. Komm, Remo, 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 Remo. Verkack. Verkack, Remo, verkack. Oder sind wir in einem anderen Land jetzt? Nee, wir müssen. Komm, Remo, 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 Remo. Verkack. Verkack, Remo, verkack. Ich weiß nicht, ob er es nochmal weiß. Oh nein! Ja. Nein, ich habe gedacht, ich hätte die Dingflagge gesehen, die Kenia-Flagge. Fuck, Alter. Okay, scheiße, Remo. Okay, nächste Runde, nächstes Glück. Scheiße. Nee, Chat. Nee. Verpisst euch. Okay. Scheiße, scheiße. Ich bin so im Stress jetzt. Ich bin so im Stress, Chat. Scheiße. Ey, nee. Ich muss wieder zurück an den Start. Das war eine schlechte Richtung. Ah, Digga. Ah! Bitte, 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 gönn, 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 gönn. Bitte gönn. Oh mein Gott, ja, immerhin besser. Immerhin ein bisschen besser. Was? Du warst besser? Ja? Du? GG. Hä, was ist das? Wollt ihr mich verarschen, Chat? Warte mal, warte, Remo, warte, Remo, warte, Remo, warte, Remo. Ja. Die Runde hatte ich gerade vorhin. Das wäre unfair, wenn ich jetzt spielen würde. Lass uns beide beim Berner Bundeshaus klicken, okay? Mhm. In Bern, Ja. in der Schweiz, weil sonst wäre dumm gewesen. Sonst wäre Cheating gewesen. Bundeshaus in Bern. Ich klicke einfach mitten aufs Dach, okay? Schweiz, weil sonst wäre dumm gewesen. Sonst wäre Cheating gewesen. Bundeshaus in Bern. Ja, mal noch schnell finden und dann. Okay, nächste Runde. So ein Hurensohn. Okay, so ein Wichser. Ich mach auf fair und er so. Es gibt's nicht, nein. So eine Snitch, Mann. Albany Street, okay. Ey, Mann, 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 Mann. Ich bin nicht sauer. Kein Stress. Snitch, Mann. So eine Snitch, Mann. Ich habe auf süß dort geklickt. So eine Snitch. So eine Snitch, Mann. Veggie Boys. Was? Okay. Scheiße! Absolut Nee. ein No-Brainer, ich sag's dir. Nee. Weißt du, was ich sage? Weißt du, was ich sage? Snitches dürfen nicht gewinnen. Nee, wirklich. Und jetzt kommt Adi auch noch. Ey, Digga, alle wollen mich ficken jetzt gerade. Ja, was ist los? Warte, Discord, ich komm gleich. Ja? Dingsbums, der, der geläutet hat gestern, hat vorgeschrieben. Was hat er geschrieben? Er hat mir geschrieben, man darf sich nicht verarschen lassen. Wo hat er dir das geschrieben? Auf WhatsApp, der hat ja meine Nummer, die stand ja auf dem Schild. Und es hat einfach nur trocken das geschrieben? Ja. Zeig mal. Hä? Was hast du getrunken? Ich habe nichts getrunken, ne? Ah, Adi trinkt immer halt Alkohol, Kappa. Digga, ich war so nervös! Das war der größte Prank im Leben, seit wir streamen, Digga! Ja! So nein, nein, Digga! Und die hat alles gegoogelt, oder? Ich habe alles gegoogelt. Remo hat keine einzige Sekunde GeoGuessr gespielt. Ja, okay. Der war wirklich gut. Nee, wirklich gut.